Mein Gott, wir haben gesagt, Marille. Marille, du konntest ja mit uns gar nicht mitfliegen, das letzte Mal, gell? Weil da hast du immer noch einen Führerschein gemacht. Okay, sie hat ja 93 Stunden gebraucht, gell? Das hat sich schon hingezogen. Haben wir gesagt, Marille, außerdem, wir sind ja damals auf die Virgin Islands, okay? Das war aber ein Benefiz-Essen. Das war doch dieses Lobster-Festival zugunsten der Tiramisu-Geschädigten, okay? Aber wir haben gesagt, nein, Marille, diesmal machen wir was anderes. Wir machen diesmal diesen Gastronomic Adventure Trip. Okay, und da bist du dann dabei. Okay, und wir haben, also der Gastronomic Adventure Trip wurde von der Zeitschrift nicht Essen und Trinken. Das ist auch nicht der Feinschmecker, das ist, sagen Sie es, das ist Le Gourmet. Okay, der Le Gourmet, die haben das praktisch organisiert. Und dann sind wir an dem Donnerstag, wo es so saukalt war, da sind wir vom Franz-Josef-Straße Airport sind wir weggeflogen, nonstop über Singapur nach Sydney. Also Sydney, wegen Sydney braucht man nicht hinfliegen, gell? Also Sydney ist nicht, nein, das ist auch Sydney, das ist, mein Gott, das ist sowas wie München-Neuperlach, gell? Das ist, halt heißt er, gell? Aber, verstehen Sie, das war ja, Sydney war unser Headquarter, gell? Von Sydney aus war dann der erste Gastronomic Adventure Trip, und zwar unter dem Motto, Essen wie vor 10.000 Jahren, gell? Ja, und dann sind wir, ja, das ist so ein Motto, gell? Aber Essen wie vor 10.000 Jahren, da sind wir dann übergeflogen zu diesen Aborigines, gell? Und wir haben halt wirklich gemeint, das ist ein Motto oder so. Dabei fressen die wirklich wie vor 10.000 Jahren, gell? Ja, das wussten wir ja nicht, gell? Was die uns da serviert haben, also das ist bodenlos, bodenlos, gell? Diese Aborigines, da haben sie einen, wie soll ich sagen, so Termiten-Ravioli. Und das steht ja da hin, okay? Und wie der Vati das essen will, dann kommt der Bürgermeister oder was er ist, daher und spuckt dem Vati auf die Ravioli drauf. Der Vati hat sofort den Guide kommen lassen und gesagt, sieh, der spart auf meine Termiten-Ravioli. Dann hat er gesagt, ja, das ist bei denen so Usus, gell? Dann sagt der Vater, ja, sagen Sie mir mal, ob er nicht weiß, dass die 10.000 Jahre vorbei sind, gell? Na, also, was sich die erdreistet haben, gell? Fürchterlich, und diese Mittelravioli, die waren schon so trocken, gell? Der Vater hat reingebissen, das hat gestaubt, gell? Der Vater hat gesagt, ein Gugelhupf ist ein nasser Schwamm dagegen, sagt der Vater, gell? Also was die sich da, also, gell? Dann haben sie einen, sagen Sie mal, ja, zum Beispiel einen Heuschreck, gell? Haben sie einen Heuschreck serviert, so groß wie ein Dackel, gell? Aber den Heuschreck selber essen sie nicht, gell? Na, den essen sie nicht, gell? Sie essen nur seine Exkremente, gell? Auf Deutsch gesagt, den Scheißdreck, gell? Gell? Dann haben sie Pfefferminzsauce drauf, gell? Der Vater sagt, muss ich jetzt 20.000 Kilometer fliegen, dass ich da eine Pfefferminzsauce kriege, gell? Fürchterlich. Na, also wir waren top. Von mir am 33 war, wie wir dann wieder in Sydney waren, gell? Aber dann, ich muss sagen, dann gab es also schon auch interessante Sachen. Wir sind dann, jetzt warten Sie mal, das war der Donnerstag, Freitag, Samstag, so, das muss da mit dem Jetlag, komm immer durcheinander, gell? Der Jetlag, das ist auch so, naja. Und dann waren wir, jetzt pass auf, dann sind wir nach Tasmanien, gell? Und in Tasmanien hat schon interessante Sachen gegeben. Also zum Beispiel, sie haben serviert ein Carpaccio, einen Beinschinken vom Koalabären, gell? Der war schon sehr zart, gell? Aber dann haben sie da wieder eine Pfefferminzsauce drauf gehabt. Die haben auf was eine Pfefferminzsauce drauf, gell? Nein, weil, wissen Sie, diese Australier haben die schwere Bürde der englischen Küche angetreten, gell? Und dann haben wir, jetzt warten Sie, was war da noch? Ja, dann haben wir zum Beispiel gegessen, in Tasmanien war das, einen Flamingo-Zungenauflauf, gell? Es hat geheißen Flamingo-Züngel Flambé an Bordeaux-Wein, gell? Jetzt war aber gerade diese Mururoa-Gaudi mit diesen Atomtests, gell? Jetzt ist der Guide gekommen und gesagt, ob man ausnahmsweise, sagt er, vielleicht statt diesem Bordeaux einmal ein kalter See zu uns nehmen, gell? Dann hat der Vater gesagt, na, saufen wir einen kalter See, gell? Wenn wir dem Chirac uns auswischen können, gell? Warum nicht, gell? Naja, auf alle Fälle, sie haben sich sehr bemüht, aber dann kam diese Enttäuschung,
Okay, dann kam diese Enttäuschung. Okay? Also für den Vati überhaupt, aber für den Vati Schluss. Okay? Nein, da war für den Vati war die Reise passé. Okay? Weil, wissen Sie, es hat auch so geheißen, im Prospekt ist es drin gestanden. Okay? Es hat geheißen, wir erhalten den Tafelspitz von einem Riesenvaran. Okay? Und im letzten Moment kommt der Guide und sagt, na, der Riesenvaran, der ist nicht mehr, den kriegen wir nicht mehr, okay? Weil der ist vor 3 Monaten ausgestorben. Okay? Ja, er sagt, den Zahnarzt-Ehepaar aus Pullach hat den letzten gefressen. Okay? Ja, also, da war der Vati, wissen Sie, nein, der Vati war, wie soll ich sagen, der war aus mit Vati, okay? Weil der Vati gesagt hat, einmal in seinem Leben hätte er noch so gerne mal was Ausgestorbenes probiert, okay? Ich meine, Sie haben sich sehr bemüht, gell? Sie haben uns dann ersatzweise diese Eier serviert da vor die Riesenschildkröten. Gell? Der Guide hat gesagt, er ist zuversichtlich, die sterben auch bald aus. Sagt er, gell? Aber da haben sie dann wieder eine Pfefferminzsauce draufgehauen. Naja, so lange Rede, kurzer Sinn, und dann kam der Höhepunkt der Reise. Gell? Das war jetzt dann wieder, jetzt waren Sie der Freitag, glaube ich. Gell? Also auf alle Fälle, es hat geheißen, wir fliegen zu den Papalangi. Okay, das sind diese Man-Eater. Wobei ich jetzt sagen muss, der Begriff Man-Eater ist ja missverständlich, weil sie essen ja Frauen auch. Okay? Und dann sind wir rübergeflogen, okay? Und ich sag's Ihnen, eine Hitze, eine brüllende Hitze, also mit dem Range Rover, bis man durch den Schlamm, da durch den Bad, stundenlang, bis man zu den Man-Eater hinkommt. Okay? Der Stamm ist ja erst vor einem Dreivierteljahr entdeckt worden. Okay? Aber sie sind bereits katholisch. Okay? Ja, sicher. Also den Papst kennen Sie, gell? Der eine, der hat sogar eine Fotografie vom Kardinal Ratzinger dabei gehabt, gell? Und ich muss auch sagen, wissen Sie, wie Sie uns empfangen haben, diese Man-Eater, gell? Also Sie sind von einer Ungeniertheit, sind Sie, gell? Also wie Sie getrommelt haben, gell? Mit einer Inbrunst, die trommeln ja für ihr Leben gern, gell? Stille Nacht haben sie getrommelt und so weiter, gell? Und ja, und das muss ich sagen. Und dann ist der Guide gekommen und hat gesagt, er möchte uns jetzt bloß also Instructions geben, sagt er, gell? Er möchte uns darauf aufmerksam machen, wer jetzt dann kein Menschenfleisch nicht essen will, sagt er, der braucht's nicht. Nein, er sagt, der muss nicht, der kriegt auch ersatzhalber Risotto oder Tiroler Geröstel oder sowas, gell? Nur der Vati hat gesagt, kommt gar nicht in Frage, sagt der Vati, gell? Es steht im Prospekt drin, sagt er, wir haben's bezahlt, wir haben's gebucht und wir essen's auch, gell? Und ich muss auch sagen, wissen Sie, die Man-Eater, wie sie gedeckt haben, gell? Also das ist kein Plastik. Okay, keinerlei Plastik, alles schon Porzellan. Sie haben das gedeckt, dass man sagt, diese Man-Eater, okay? Sie haben ein Gusto, okay? Sie, wie soll man sagen, Sie wissen genau, das Auge ist mit, okay? Also sehr schön. Nur unser Vati ist seit dieser Rinderwahnsinnsgeschichte, ist der Vati, was das Fleisch angeht, äußerst etepetete, okay? Nein, der Vati hat gesagt, er hat den Guide kommen lassen und gesagt, bitte verraten Sie mir, woher kommt das Fleisch, okay? Aber der Guide hat ihn gleich beruhigt, er hat gesagt, nein, sagt er, also er verbirgt sich dafür, nur beste Ware, sagt der Guide, okay? Also da, jede Garantie, er sagt, das Fleisch, das ist, naja, er sagt, wenn so einer mal erwischen, for the Boats People, sagt er, gell? Oder in Ausnahmesituationen, wenn er hergeht, sagt er mal ein Blauhelm, gell? Nein, aber er sagt, nein, er sagt, wenn ein Engländer dabei ist, den lassen sie sowieso wieder laufen, sagt er, gell? Also ich muss sagen, also verstehen Sie, wenn man so isst, also vom Geschmacklichen her würde ich sagen, na ja, mir schmeckt es marschiert ein bisschen in Richtung Kalbfleisch, gell? Bloß dann haben sie wieder eine Pfefferminzsauce draufgehauen, gell? Nein, also ich sag ganz ehrlich, ihr müsstet nicht jeden Tag ein Menschenfleisch haben, gell? Das Marilla hat gesagt, nein, das muss nicht sein, nein, ich muss nicht haben, nein, ich muss wirklich nicht haben, gell? Aber auf der anderen Seite, ich sage mal, wissen Sie, man war einmal dabei, man hat es probiert, gell? Man kann halt doch einmal mitreden, gell? Also Wiederschauen, auf Wiedersehen.